bis sie das hier vorne haben, das dauert ja noch ewig. Ja. Von Ihnen auf einer Dach hast du da. Mit dem Auto gefahren. Du warst meine Heimat oder? Nein. Was für Heimat? Ich bin Amerikaner, ich komme aus Kalifornien. Ich habe 7 Jahre dort gelebt. Was, echt? Ja, das was du sagst. Genau die Strecke. Da bin ich hin. Ich habe ursprünglich in Washington State gelebt. Wie alt warst du denn? Da war ich 2. Das war nach meinem Geburtstag von 7. Lebensjahr. Danach bin ich nach Kalifornien gezogen, zu meiner Tante nach ich weiß ja dieser Scheißort so mitten in der Wüste. Oh, Nevada. Ich wurde von der Klapperschlange gebissen eines Tages. Cool ist das nicht. Solche Schmerzen willst du nicht haben. Also den ersten Biss merkst du nicht. Ich habe ihn nicht gesehen. Schmerzen danach, die willst du nicht sehen. Ich habe ihn gesehen, als ich in Grand Canyon runtergelaufen bin. Canyon ist ja nicht in Kalifornien. Nee, der ist in Arizona. Arizona, genau. Nicht Kalifornien. Ich habe dir gestern noch Videos von Los Angeles vom Disneyland gezeigt. Ja. Weil ich plane mit dir jetzt nächstes Jahr nach Los Angeles zu fliegen zu meiner Tante. Dass wir sagen, meine Tante hat ich komme nach LA, aber wir holen die Tickets. Hey, wenn ihr da jemanden habt, wo ihr übernachten könnt. Haben wir. Macht ihr das? Wir holen auch die Flugtickets. Wir holen die in Amerika. Dass wir uns Transfer schicken. Jetzt ist das Online-Ticketing. Das heißt, meine Tante kommt aus Amerika und die somit fliegen wir. Habt ihr gerade angerufen? Ja, ich hab's gerade in der Süd. Da habe ich ein Problem gehabt. An dem Tag, ich habe meine Hast du denn amerikanischen Pass? Hallo, die US-Soldat. Und in Deutschland war nach meiner Geburt direkt Hast du mit von Hanau. Hanau, sagt das hier was? Hanau bei Fulda. Da war ein Militär, Air Force Basis von der Militär. Mein Vater hier wurden damals von Norden aus Also hast du Militärflugzeuge. Ja, bist du dann, wenn du in Deutschland geboren bist, kriegst du dann automatisch einen amerikanischen Pass? Ja, beide Männer. Vor 3 Jahren ging das noch gar nicht. Als ich jung war, hat mein Vater, genau, mit 21. Das ist jetzt seit ungefähr 10 Jahren. Mein Vater hat gesagt, mein Vater hat einen Weißstoff heute. Der hat gesagt, Gott sei Dank, und mein Vater hat schon eine Idee gehabt. Hast du noch Kontakt zu dem Vater? Ja, klar, sie kennt auch meinen Vater. Wo ist der? Hier, der ist in Deutschland stationiert, in Darmstadt. Da wollen sie aber bald nicht machen, dann hinter der Rammstein. Rammstein sagt ja auch was? Klar. Air Force Basis. Nein. Nein, es ist der Ort Das ist Rammstein. der größte Flugzeugunglück zeitlos. Meine Mutter hat mir Bilder gezeigt, da hat sie mein Vater 2 Wochen noch vor Krieg hat die mir Videos Ja, ist gezeigt. Air Force, ja. Das war das bei der Air Force. Wechsel diesen Chef den ganzen Scheiß. Wie ist der Pilot, ja? Mein Uropa, also nicht mein Uropa, mein Opa, der Vater von ihm war schon Air Force Pilot. Der hat Pearl Harbor miterlebt. Echt? Ja, hat er mir auch Bilder gezeigt. Ich habe es nicht verstanden als Junge. Das letzte habe ich, dadurch, dass ich bei Mama nicht mehr die DVDs für 5 hin. Aber Pearl Harbor hat gesagt, ey, den Film brauche ich. Da habe ich immer nur am Anfang gesehen. Ich habe das immer nie angeguckt. Ich gucke den jetzt. Ey, was da passiert ist, ich habe das erste Mal den Film gesehen, so mal wirklich mal. Hat der überlebt denn? Ja, der hat überlebt. Einer weniger, der Schwein. Was siehst du? Der war nicht in der Luft. Der war nicht in der Luft. Es war keiner in der Luft. Es war vielleicht 3, 4 Flugzeuge. Wie 6 am Lotto. Ich hatte mehr als Glück gehabt. 6 am Lotto oder nicht? Ja, im Endeffekt. Ja, Vollklickern aber.
Oh, das Feuerwerk geht erst später los. Hier kannst du direkt mit. Was, so viel zu früh, oder? Ja, genau. Warte, zoom mal zurück. Ja, ist jetzt. Das ist besser. Das war dran gezoomt. Hey, guck, 2009. Jetzt kann ich wegen Handy was
absingen, weg. Das kann ich mir nicht vorstellen, dass das Ja, hier einer, der verkauft das Feuerwerk, der hat hier sein Geschäft in der macht das besonders gut. Ja. Meine Klappe, guck mal, aus Japan. Der macht so Schriftzüge.